Es war Sommerurlaub, deshalb gingen Mama und Papa mit Caillou und Rosie im Wald zelten. Papa fand einen wunderschönen Platz, direkt am See gelegen. Da sind wir. Kann ich helfen? Klar, Caillou. Mit deiner Hilfe ist das Zelt schnell aufgebaut. Caillou war sehr aufgeregt. Er wollte unbedingt im See planschen gehen. Siehst du den See? Können wir in ihm spielen? Bald, Caillou. Wir müssen erst das Zelt aufbauen. Caillou half Papa mit dem Zelt. Seine Aufgabe war, Papa die Heringe zu reichen, sodass das Zelt nicht davonflog. Fast fertig. Nur noch ein paar mehr Heringe. Bitteschön. Hey! Geh weg von mir! Hilfe! Die Mücken jagen mich, Papa! Ganz ruhig, Caillou. Du musst vorsichtig am Zelt sein, sonst fällst du noch hin. Alles gut, Caillou. Ich denke, die Mücken sind jetzt schon weg. Ups. Warum geht ihr nicht einfach am See spielen und ich baue das Zelt wieder auf? Caillou sah zu, wie Mama einen Stein über das Wasser ditchte. Er kam einige Male auf dem Wasser auf, bis er mit einem Plopp im See versank. Wow! Magie! Caillou wollte auch einen Stein ditschen. Er nahm einen Stein und warf ihn mit aller Kraft in den See. Hat nicht geklappt. Wie hast du das gemacht, Mama? Komm, ich zeig's dir gern. Zuerst brauchen wir einen flachen Stein. Wie den hier? Der ist perfekt. Nun, wirf ihn flach und gerade. Geschafft! Sehr gut, Caillou. Froschi! Schau mal, Rosie hat einen Frosch gefunden. Wir sind Frösche! Quack, quack! Der Frosch mag den See auch! Bis bald, Froschi! Was macht ihr zwei denn da? Wir sind Frösche! Quack! Wow, das klingt spaßig. Das Zelt steht wieder. Wollt ihr zwei mit mir jetzt Feuerholz sammeln gehen? Okay! Caillou fand viele tolle Äste im Wald. Er zählte jeden von ihnen während des Spaziergangs. Ein Ast, 2 Äste, 3 Äste, 4. Schau, ich habe schon 4 gefunden. Gut gemacht, Caillou. Super, alle zusammen. Lasst uns zurückgehen. Es wird bald dunkel sein. Caillou fand es am Lagerfeuer warm und gemütlich. Papa war damit beschäftigt, leckere geröstete Marshmallows zu machen. Sind Sie schon fertig? Noch nicht. Wenn sie außen leicht gebräunt sind, dann sind sie fertig. Nicht so nah, Caillou. Wir müssen am Lagerfeuer vorsichtig sein. Ansonsten wird noch jemand verletzt. Entschuldigung, ich wollte meinen Marshmallow sehen. Caillou sah, dass der Marshmallow sich bräunlich färbte. Sie sind jetzt fertig, Papa. Iss ihn nicht, das ist meins. Ich werde ihn nicht essen, Caillou. Ich kühle nur etwas für dich ab. Der ist ja ganz klebrig. Wow, was war das? War das ein Raumschiff? Das war eine Sternschnuppe, Caillou. Wenn du eine Sternschnuppe siehst, kannst du dir etwas wünschen. Du darfst ihn aber nicht verraten, sonst geht dein Wunsch nicht in Erfüllung. Caillou schloss fest seine Augen und wünschte sich was. Erledigt. Ich habe mir was gewünscht. Der geht bestimmt in Erfüllung, Caillou. Caillou verriet Mama und Papa seinen Wunsch nicht, aber er wünschte sich im Geheimen mehr Marshmallows. Sein Wunsch war schon in Erfüllung gegangen. Caillou trat heute eine Urlaubsreise an. Er war sehr aufgeregt. Er war vorher noch nie in einem Flugzeug gewesen. Der ist so groß, Mama. Viel größer als die am Himmel fliegen. Der sieht größer aus, weil du näher dran bist, Caillou.
Komm mit. Lass uns nach den Sitzen schauen. Willkommen an Bord. Genießen Sie Ihren Flug mit uns. Wie heißt du? Ich bin Caillou. Das ist meine Schwester Rosi. Wir waren noch nie in einem Flugzeug. Flugzeug! Wow! Genießt den Flug, Caillou und Rosi. Ich zeige euch, wo die Sitze sind. Da sind sie. Kann ich am Fenster sitzen, Mama? Na klar, Caillou. Du kannst auch gern am Fenster sitzen, Rosi. Bevor wir abheben, müssen Sie sich anschnallen. Melden Sie sich, wenn Sie etwas brauchen. Caillou probierte sich anzuschnallen, aber es war gar nicht so einfach. Soll ich dir vielleicht beim Anschnallen helfen, Caillou? Nein, ich kann das selbst. Magst du mir etwas helfen? Sehr geehrte Fluggäste, hier spricht der Kapitän. Wir sind bereit zum Abflug. Genießen Sie Ihre Zeit an Bord. Schau, wir fliegen, Mama. Caillou beobachtete, wie der Erdboden sich immer weiter entfernte. Er konnte schon bald die ganze Stadt unter sich sehen. Schau dir die Häuser an. Die sind klein. Siehst du unser Haus, Caillou? Caillou wollte eine bessere Sicht aus dem Fenster haben, aber der Schnallgurt war im Weg. Entschuldige, Caillou. Du musst angeschnallt bleiben, bis der Kapitän die Anschnallzeichen abschaltet. Wo ist der Kapitän? Der Kapitän ist im Cockpit und fliegt das Flugzeug. Ich wünschte, ich wäre Kapitän und könnte fliegen. Ich werde mal fragen gehen, Caillou. Caillou sah wieder aus dem Fenster, aber die Stadt war verschwunden. Alles war grau. Hey, wo ist unsere Stadt hin? Wir fliegen durch Wolken, Caillou. Caillou war beeindruckt. Es war so nass und grau am Flughafen. Und jetzt war es hell und sonnig. Wow, es ist sonnig. Über den Wolken ist es immer sonnig. Die Wolken sehen wie Berge aus, Mama. Ja, stimmt. Das tun sie. Schau, Caillou. Der Kapitän hat die Anschnallzeichen abgeschaltet. Hi, Caillou. Hast du auch Hunger? Wir bekommen Essen? Aber klar. Bitte schön, Caillou. Wow, ich bekomme sogar einen kleinen Tisch. Fliegen ist super. Hier ist wieder der Kapitän. Wir werden bald landen. Ich hoffe, Sie freuen sich alle auf Ihren Urlaub. Caillou sah, dass die Anschnallzeichen wieder an waren. Schau, Mama, hab's ganz allein geschafft. Super, Caillou. Ich kann unsere Stadt sehen. Das ist eine andere Stadt, Caillou. Wir fliegen über ein anderes Land. Hi, ihr müsst Caillou und Rosi sein. Wie war euer erster Flug? Er war richtig super. Wuhu, Flugzeug. Jemand hat mir erzählt, dass du das Flugzeug fliegen willst. Kann ich? Wenn du älter bist. Für heute ernenne ich dich und Rosi zu Ehrenpiloten. Danke. Ich hoffe, ihr genießt den Urlaub. Caillou war sehr aufgeregt auf seinen Urlaub, aber er konnte es auch gar nicht mehr erwarten, wieder im Flugzeug zurückzufliegen. Caillou war mit Oma und Opa auf dem Weg zum Park, wo einige Essensstände waren. Wow, hier ist so viel Essen, Opa. Ja, Caillou. Das sind internationale Essensstände. Hier bekommen wir Essen aus vielen verschiedenen Ländern, Caillou. Du hast die Möglichkeit, etwas zu probieren, das du noch nie gegessen hast. Caillou roch viele ungewöhnliche Sachen.
jedoch wusste er nicht, was sie waren. Was riechst du denn, Caillou? Weiß nicht, aber es riecht lecker. Gut, mein Kleiner, dann geh mal voran. Mein Magen brummt ja schon vor Hunger. Hallo zusammen, wie kann ich euch helfen? Hallo, das ist mein Enkel Caillou. Er möchte heute neues Essen ausprobieren. Nun, Caillou, da bist du hier richtig. Hast du schon mal Tacos gegessen? Caillou dachte an all das leckere Essen, das Mama und Papa ihm zu Hause gekocht haben. Aber er konnte sich nicht an Tacos erinnern. Ich glaube nicht. Was ist das? Ein Taco hat eine harte, knusprige Hülle, in der eine leckere Füllung steckt. Das klingt toll. Einen Taco bitte. Bitte schön, Caillou. Sei bitte vorsichtig, Caillou, und drück ihn nicht zu doll. Oh nein, Caillous Taco ging zu Bruch. Er sah so lecker aus und jetzt konnte er ihn nicht mal probieren. Das kann mit Tacos passieren. Hier hast du noch einen, kostenlos. Danke. Sei dieses Mal bitte vorsichtiger und drück ihn nicht so doll. Caillou hielt den Taco sehr vorsichtig in seinen Händen und nahm einen Bissen. Der ist lecker. Caillou fand, dass Tacos sehr lecker schmeckten und mochte, wie knusprig die Hülle war. So knusprig. Hier, probier mal. Okay, Caillou, wohin jetzt? Eine Frau rührte etwas in einem großen metallenen Topf um. Caillou fragte sich, was da wohl drin war. Hallo, das ist Caillou. Er probiert heute neues Essen aus. Schön, dich kennenzulernen, Caillou. Was rührst du da um? Das ist Curry. Curry ist ein sehr bekanntes Gericht in einem Land, das Indien heißt und besteht aus verschiedenen Gewürzen. Das hier ist schärfer und das hier ist mild. Caillou hatte noch nie von Indien oder Curry gehört. Indien? Wo ist das, Opa? Indien ist ein Land auf der anderen Seite der Welt, Caillou. Wir hätten gern ein scharfes und ein mildes. Danke, ich probiere das Scharfe. Lecker. Caillou sah, dass Opas Gesicht rot geworden war. Was ist denn los, Opa? Das scharfe Curry ist zu scharf für deinen Opa, Caillou. Probieren Sie das. Das ist ein Lassi, der aus Joghurt besteht. Das wird den Mund kühlen. Danke, viel besser. Das scharfe Curry macht mir Angst. Caillou wollte das ganze Essen probieren, aber er wollte nichts essen, das so scharf war. Alles gut, Caillou. Das hier ist wirklich nur ein klein wenig scharf gewürzt. Versprochen. Caillous Zunge kribbelte ein bisschen von den Gewürzen, aber sein Gesicht wurde nicht rot wie bei Opa. Es ist wirklich nicht so scharf. Ich sollte nächstes Mal auch das Milde nehmen. Danke für das Curry. Hallo, wollt ihr etwas Sushi probieren? Sehr gerne. Sushi? Genau, Sushi ist aus dem Land namens Japan. Es besteht meist aus Reis und rohem Fisch. Caillou mochte die Vorstellung von rohem Fisch ganz und gar nicht. Roher Fisch? Wir hätten gern 3 Stück. Eins für mich, eins für Oma und eins für Caillou. Probier's mal. Vielleicht wird es sogar dein Lieblingsessen. Ich weiß nicht. Ich kann das nicht essen. Gar kein Problem, Caillou. Jeder mag anderes Essen. Wisst ihr, ich habe eine Idee. Du und Oma suchen eine Bank und ich bring dir was du wirklich magst. Opa brachte Caillou etwas mit, aber es war eine Überraschung. Was hast du da, Opa? Rate einfach. Caillou mochte Ratespiele. Okay. Was ist, wenn ich sage, es ist aus Mehl, Eiern und Wasser gemacht?
Okay, was, wenn ich dir sage, dass es aus einem Land kommt namens Italien? Ich weiß es. Pizza. Na dran. Was, wenn ich dir sage, dass es dein absolutes Lieblingsessen ist? Jetzt wusste Caillou, was Opa meinte. Na, Spaghetti. Genau. Mein Lieblingsessen. Lecker. Caillou machte es viel Spaß, die Speisen aus anderen Ländern zu probieren, aber er mochte seine Spaghetti am meisten. Caillou war sehr besorgt, weil er sein Lieblingsspielzeugauto verloren hat. Er sah nach ihm unter dem Sofa, auf dem Sofatisch und hinterm Fernseher. Wonach suchst du denn da, Caillou? Ich suche mein Spielzeugauto, aber kann es nirgends finden. Hey, du hast die alte Kamera gefunden. Oh nein! Ist sie kaputt? Nein, Caillou, sie funktioniert so. Es ist schwarz. Wart mal. Caillou beobachtete, wie sich das Foto veränderte. Es war nicht mehr schwarz, es war ein Foto von ihm. Wow, Zauberei. Können wir noch mehr Fotos machen? Na klar, Caillou. Wie wäre es, wenn du ein paar Fotos von bunten Sachen machst? Klar, das mache ich. Fangen wir an mit Rot. Caillou sah sich um und sah seinen roten Feuerwehrwagen auf dem Teppich. Der Wagen ist schön rot. Perfekt. Wenn du durch das Loch da siehst, kannst du sehen, wie dein Foto aussieht. Caillou konnte sein rotes Feuerwehrauto durch das Loch sehen. Hab's geschafft, Mama. Schau, mein Feuerwehrauto. Sehr gut, Caillou. Wie wäre es mit etwas Grünem? Grün. Im Garten kann ich viel Grünes sehen. Im Garten konnte Caillou viele grüne Dinge sehen. Schau, Caillou, mach doch ein Foto von dem grünen Grashüpfer dort. Caillou probierte, den Grashüpfer zu fotografieren, aber als er näher kam, sprang er ins Gras. Hey, komm zurück. Du musst ganz langsam sein, Caillou. Der Grashüpfer bleibt sonst nicht still sitzen. Ich habe ein Foto, Mama. Ich war sehr langsam und leise. Wow, so viele Beine. Sehr toll gemacht, Caillou. Denkst du, du kannst irgendetwas Blaues fotografieren? Was Blaues. Oh, ich weiß. Rosis Kleid ist blau. Ich mache ein Foto von Rosi. Caillou fand Rosi mit Papa im Wohnzimmer. Sie spielten mit seinem Spielzeugauto. Hey, Rosi, du hast gefunden. Brumm, brumm. Lächle, Rosi. Ich muss dich fotografieren. Schau, Rosi. Magie. Nochmal. Ist das unsere alte Kamera, Caillou? Ja, Mama und ich haben viele Farben fotografiert. Klingt nach Spaß. Wollen wir ein Bild von uns allen sitzend auf dem Sofa machen? Aber wer macht das Foto? Dafür gibt's einen Timer. Wir können sie auf den Tisch stellen und sie macht nach ein paar Sekunden ein Foto von uns. Komm, ich zeige es dir. Okay, alle auf das Sofa. Schnell! Sagt Cheese, alle zusammen. Cheese.
Caillou machte das Fotografieren Spaß, aber am meisten gefiel ihm, wie die Bilder wie von Zauberei erschienen. Caillou und Rosie verbrachten den ganzen Morgen mit Lebensmitteleinkäufen mit Mama und Papa. Dafür durften sie sich anschließend jeder ein Spielzeug im Spielzeugladen aussuchen. Wow, hier gibt's so viele Spiele, Rosi. Spiele. Denk dran, nur ein Spielzeug jeder, okay? Schau, weiche Bälle. Die sehen ganz normal aus. Was ist an denen so besonders? Sie sind super. Wenn du sie drückst, verändern sie ihre Farbe. Aber du weißt nie, welche Farbe es wird. In gelben. Ich will in gelben. Caillou sah, dass Rosie noch zu klein war, um die weichen Bälle selbst zu erreichen. Bitte schön, Rosi. Sag danke, Rosi. Danke. Okay, seid ihr bereit? 3, 2, 1, drücken! Wow, du hast recht, Caillou. Die Farbe verändert sich. Willst du das Spielzeug haben, Caillou? Caillou fand die weichen Bälle toll. Er wollte sich jedoch erst noch andere Spielsachen ansehen, bevor er sich entschied. Vielleicht sollten wir uns noch etwas umsehen. Hier gibt's vielleicht noch was Besseres. Caillou sah ein Mädchen mit einem Spielzeug, das er noch nie gesehen hatte. Hi, was ist das, womit du spielst? Oh, ein Fidget Spinner. Du hältst ihn zwischen den Fingern und drehst ihn. Sobald er sich dreht, kannst du coole Tricks machen, zum Beispiel auf dem Finger balancieren. Probier mal. Caillou nahm den Fidget Spinner zwischen seine Finger und ließ ihn sich schnell drehen. Er machte ein zischendes Geräusch. Toll. Nun balancier ihn auf einem Finger. Das musst du wohl noch üben. Das macht nichts, Caillou. Probier noch mal. Bereit? Ich werde gleich loslassen. Ich hab's geschafft, Mama. Schau, wie es sich dreht. Fast wie ein Flugzeug. Sehr gut, Caillou. Caillou, schau dir das mal an. Das ist eine Spaghetti-Maschine. Zuerst müssen wir uns eine Farbe aussuchen. Aber ich dachte, Spaghetti sind braun. Das sind besondere Spaghetti. Sie können jede Farbe haben. Caillou hatte noch nie zuvor von bunten Spaghetti gehört. Wow, sogar blau? Na klar. Gelbe. Danke, Rosi. Jetzt können wir bunte Spaghetti zum Essen haben. Caillou beobachtete Papa, wie er den blauen und gelben Teig der Spaghetti-Maschine hinzufügte. Weiter geht's. Jetzt musst du nur noch den Hebel runterdrücken. Wow, es macht ja wirklich Spaghetti. Die sehen aber lecker aus. Entschuldige, Caillou. Die Spaghetti sind nur zum Spielen und nicht zum Essen. Was will man mit Spaghetti, wenn man sie nicht essen kann? Wow, hast du das gesehen? Hey, ich bin Jessie. Hi, ich bin Caillou. Ich wollte das Auto fangen, doch es war zu schnell. Du warst aber nah dran. Es war schwer, schneller als du zu sein. Du hast ihn also gefahren. Darf ich auch mal? Wenn du den Knopf drückst, fährt das Auto geradeaus. Und mit den Knöpfen änderst du die Richtung. Sehr gut. Sei vorsichtig. Fahr nicht zu schnell, sonst geht's kaputt. Ups, tut mir leid. Schon gut. Du warst schon nah dran. Ich helfe dir. Da bist du, Caillou. Du darfst nicht einfach wegrennen. Wir haben dich gesucht. Entschuldigung.
Ich habe fahren gelernt und einen Unfall gebaut. Na, zumindest hilfst du dein Chaos aufzuräumen. Caillou konnte hören, wie sich etwas im Ei bewegte. Hey, da ist ja etwas da drin. Was ist es? Eine Überraschung. In jedem Ei ist ein anderes Spielzeug. Und manchmal sogar Süßigkeiten und Aufkleber. Caillou fand die Idee von Überraschungseiern super. Mama, ich will ein Überraschungsei. Sehr gut. Rosi hat sich wohl auch entschieden. Okay, ich mach's auf. Deine Überraschung, Caillou? Ich hab viel Süßigkeiten, Smiley-Aufkleber und ein Spielzeugauto. Das klingt toll. Caillou war sehr glücklich mit seinem Überraschungsei. Jetzt konnte er zu Hause fahren üben. Heute brachte Mama Caillou und Rosi zum Optiker, um ihre Augen zu testen. Mama, warum trägt man eine Brille? Brillengläser können Menschen helfen, besser zu sehen. Brauch ich eine Brille? Nun, das finden wir raus, Caillou. Der Optiker wird einige Tests mit deinen Augen machen. Caillou mochte die Vorstellung vom Testen seiner Augen gar nicht. Hi, ihr müsst Caillou und Rosi sein. Ich bin der Optiker. Meine Aufgabe ist herauszufinden, ob ihr eine Brille braucht oder nicht. Wie machst du das? Keine Angst, das macht Spaß. Komm rein und ich zeig's dir. Komm, setz dich einfach hin, Caillou. Was ist das? Das ist eine besondere Brille, mit der wir die Sehkraft testen. Wenn du Probleme beim Sehen hast, kann ich so die Linsen ändern. Wow, alles ist verschwommen. Wie ist es jetzt? Ja, das ist besser. Okay, Caillou. Ich zeige dir jetzt gleich Buchstaben und du musst mir sagen, welche es sind. Das ist A. Ja, das stimmt. Kennst du Worte, die mit dem Buchstaben A beginnen? Apfel. Apfel. Gute Antwort. Und dieser Buchstabe? Das ist K. Wie Karotte. Wunderbar. Mama sagt, Karotten sind gut für die Augen. Das stimmt. Wenn man viele Früchte und Gemüse isst, kann man den Augen helfen, gesund zu bleiben. Caillou fand den Sehtest sehr spaßig. Okay, Rosi, jetzt bist du dran. Caillou sah, dass Rosi etwas nervös war. Alles gut, Rosi. Macht Spaß. Okay, Rosi. Kannst du erkennen, was da auf dem Bild ist? Wow, wow. Wunderbar. Und was siehst du hier? Das stimmt. Ich denke, wir haben für heute genug getestet. Warum guckt ihr euch nicht ein paar Brillen an und ich sehe die Ergebnisse an? Mama, Caillou und Rosi sahen sich verschiedene Brillen an. Wie sind die hier? Mama, die sind zu groß. Ich sehe albern aus. Nun, wie ist denn die hier? Die ist cool. Die würde ein Astronaut tragen. Gute Nachrichten, Caillou. Ihr habt beide gut bei dem Test abgeschnitten. Du und Rosi, ihr braucht keine Brillen. Oh, aber ich mag die Brille hier. Bitteschön, die kannst du tragen, wann immer du willst. Super. Danke. Caillou war glücklich, dass er eine gute Sehkraft hatte, aber noch glücklicher, dass er die Astronautenbrille behalten durfte. Heute war ein aufregender Tag für Caillou.
Seine Schulkameraden und er machten einen Schulausflug zum Aquarium. Bitte bleibt zusammen und haltet euch an euren Partner. Wow! Caillou betrachtete alle Fische im Aquarium. Er sah große und kleine, lange und runde und Fische in allen möglichen Farben. Caillou war fasziniert. Ich mag dich gern. Caillou, komm her. Du verpasst es sonst noch. Ups, Entschuldigung, ich komme. Bis dann. Wow, der Raum ist ja noch größer. Wir sind wie 2 Fische unter dem Meer. Es geht los. Was geht los? Caillou beobachtete einen Mann, der zwischen den Fischen schwamm. Er dachte, dass das viel Spaß machen würde. Wow! Sie haben gesagt, dass die Maske ihm beim Atmen unter Wasser hilft und die Spezialschuhe helfen ihm wie ein Fisch zu schwimmen. Caillou dachte, dass es aufregend wäre, mit den Fischen zu schwimmen. Er stellte sich vor, wie das wohl wäre. Hallo du! Hast du irgendwo einen Schatz gesehen? Danke dir! Sieh dir diesen Schatz an! Da bist du! Caillou, komm schon! Zieh dir das an und komm mit mir nach draußen, Caillou. Oh, okay. Caillou mochte es, einen Schatz zu finden, aber er verstand nicht, warum er so einen lustigen Mantel tragen musste. Seid ihr alle bereit? Ihr werdet vielleicht nass. Hier seht ihr unseren Freund, den Seelöwen. Das war unglaublich. Zum Glück hatten wir die Mäntel. Hey Sarah, ich sehe wie ein Seestern aus. Caillou liebte es, Eintaucher zu sein und alle Fische zu sehen. Aber er liebte es noch mehr, ein Seestern zu sein. An einem wunderschönen sonnigen Tag beschlossen Mama und Papa, Caillou für ein Picknick mit seinen Freunden mit in den Park zu nehmen. Hier ist ein toller Platz für unser Picknick. Hier komme ich. Tut, tut. Tut mir leid, Caillou. Ich habe deinen Zug nicht gesehen. Einsteigen. Komm schon, Rosi. Steig in den Zug. Tut, tut. Sugar, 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 tut, tut. Oh nein, Vorsicht. Oh oh, wo steckt Rosi? Ihr Lieben, habt ihr vielleicht Lust, etwas Verstecken zu spielen? Verstecken spielen. Teilen wir uns auf. Ich gehe mit Rosi und Clementine, du kannst mit Leo gehen. Dann können uns Caillou und Papa suchen. Klingt spitze. Komm mit, Leo. Ich weiß, wo wir uns verstecken. Lass uns ein gutes Versteck finden, Rosi. Leo, Clementine, Mama und Rosi liefen
alle los, um sich vor Papa und Caillou zu verstecken. Okay, Caillou, Augen zu und bis 10 zählen. 1, 2, 3, 4. Caillou lugte zwischen seinen Fingern hervor, um zu sehen, wo sich alle versteckten. Nicht schummeln, Caillou. Tut mir leid. Ich wollte nur sehen, wo alle hingehen. Ich weiß, das verdirbt aber uns allen das Spiel. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, wir kommen. Bleibt im Versteck. Papa, ich glaube, da ist jemand hinter dem Baum. Gefunden! Super, Caillou. Weißt du, wo Leo und Clementine sind? Nein, noch nicht. Suchen wir weiter. Sie sind sicher in der Nähe. Caillou bemerkte, dass sich da etwas hinter der Parkbank bewegte. Gefunden! Oh, das hast du. Nach all diesem Versteckenspielen müsst ihr ja hungrig sein. Ich denke, wir sollten jetzt picknicken. Caillou saß auf der Picknickdecke und genoss sein Picknick. Bitte schön, Caillou. Wow, die ist ja riesig. Die schmeckt richtig lecker. Oh nein! Ups, alles gut, Rosi. Ich hole dir noch einen Saft. Papa schaute in dem Picknickkorb nach mehr Saft, aber es gab keinen mehr. Oh nein, alles leer. Schon okay, Rosi. Trink von mir mit. Du bist ein toller Bruder, Caillou. Ameisen. Nimm sie runter von mir. Und mir. Schon okay, Caillou. Die wollen sicher nur zu Rosis Saft. Schau. Lasst uns woanders hingehen, wo wir keine Ameisen auf dem Brot haben. Schau, Rosi, dein Saft ist nicht verschwendet. Die Ameisen mögen ihn. Caillou dachte sich, dass die Ameisen bestimmt gut Verstecken spielen könnten, vor allem wenn sie nach etwas Leckerem suchten. Caillou spielte mit Leo am Klettergerüst Fangen. Sie waren Piraten und Leo hatte sein Schiff gestohlen. Caillou wollte es zurück. Du kannst dich nicht verstecken. Die Kinder brachten Mitbringsel in die Schule und Caillou war nervös, vor der Klasse zu sprechen. Okay, Caillou, du bist jetzt dran. Was hast du uns heute mitgebracht? Das Seil ist von meinem Opa. Ich hab's zum Geburtstag bekommen. Er liebt Angeln. An Wochenenden nimmt er mich mit und wir angeln. Vorsicht, Caillou. Fall nicht über Bord. Zum Angeln brauchst du 3 verschiedene Sachen. Ein Seil, Köder und einen Knoten. Und auch Geduld. Geduld? Das heißt warten, auch wenn du das nicht willst. So, nun brauchst du einen starken Knoten, damit der Köder nicht abfällt oder von Fischen abgefressen werden kann. Jetzt müssen wir nur noch warten. Sobald Caillou sich an diese spaßigen Wochenenden erinnerte, war er nicht mehr so nervös. Er hat mir Angeln beigebracht, wie man den Wurm an die Schnur macht und wie man ein Boot lenkt. Und vor allem, wie man diesen coolen Knoten hier macht. Seht, das Ende wird so darüber gelegt. Dann unter und über das hängende Ende. Genau so. Der Achterknoten. Echte Segler benutzen den häufig.
Das war wirklich toll, Caillou. Da haben wir alle was gelernt. Das war super. Danke. In der Pause zeige ich dir, wie man... Caillou, zuhören. Ich möchte Leo draußen den Achterknoten zeigen. Nun, du musst dich gedulden. Dann lernst du was Neues. Papa und ich waren im Sommer segeln. Er hat mir dieses schöne Boot gekauft, damit ich mich erinnere. Wenn du langsam fahren willst, muss das Segel so aussehen. Und wenn du richtig, richtig schnell sein willst, dann muss der Wind ans Segel und zwar genau hier. Eines Tages werde ich um die ganze Welt segeln. Das war richtig toll, Klasse. Sieh, Caillou, es gibt immer was zu lernen und jeder kann ein guter Lehrer sein. Nun, Pause. Alle Kinder spielten draußen in der Sonne. Frau Martin sah sich lächelnd um. Sie sah Caillou und Jessie in einer schattigen Ecke vom Klettergerüst. Da kommt ein Sturm, Jessie. Wir müssen von hier verschwinden. Wir müssen schnell sein. Segel hissen, Caillou. Während Caillou und Jessie mit ihrem Modellboot durch die Luft segelten, wusste Frau Martin genau, was sie spielten. Heute nahmen Mama und Papa Rosi und Caillou zum ersten Mal mit zum Zirkus. Caillou war sehr aufgeregt. Er konnte die Vorstellung kaum erwarten. Wann beginnt die Zirkusaufführung, Mama? Schon sehr bald, Caillou. Wer will Popcorn? Wer will Zuckerwatte? Kann ich bitte bestellen? Klar, was magst du denn? Caillou liebte Popcorn, aber die Zuckerwatte sah auch lecker aus. Beide bitte? Zu viel Zucker ist schlecht für dich, Caillou. Du musst dich entscheiden. Das kann ich nicht. Ich will beide. Caillou wünschte sich, dass er Zuckerwatte und Popcorn als Abendessen essen könnte. Nimm doch süßes und salziges Popcorn gemischt. Dann ist jeder Biss eine Überraschung. Fantastische Idee. Das war Süßes. Danke. Die Lichter gingen aus und Caillou sah einen Mann mit einem hohen Hut in der Mitte vom Zelt stehen. Wer ist das, Papa? Der Zirkusdirektor. Er ist hier verantwortlich. Meine Damen und Herren, Jungs und Mädels, willkommen bei dem wunderbar magischen Zirkus. Wir starten mit den tollpatschigen Clowns. Die sehen lustig aus. Alle im Publikum lachten, als einer der Clowns Papa einen Streich spielte. Das war keine echte Blume, Papa. Nachdem die Clowns fertig waren, war es an der Zeit für die taumelnden Akrobaten, die eine Pyramide geformt hatten. Caillou fand, dass die Person an der Spitze sehr mutig sein musste. Zuletzt kamen die Tellerdreher, die Teller auf Stangen balancierten. Caillou war beeindruckt, nicht einer fiel herunter. Kann ich auch ein Tellerdreher sein, Mama? Ja, ich hol dir welche aus Plastik auf dem Weg nach Hause. Die Vorstellung war vorbei und alle Künstler verbeugten sich vor dem Publikum. Caillou hatte jede Minute genossen, war aber nun traurig, dass alles vorbei war. Mama, kannst du mir zu Hause helfen, meinen eigenen Zirkus zu machen? Na klar, Caillou. Das klingt nach sehr viel Spaß. Damen und Herren, Jungs und Mädels, willkommen bei Cailloux magischem Zirkus.
Für meine erste Nummer brauche ich 2 Assistenten. Mama und Papa halfen Caillou bei einer Pyramide, ganz so wie die im echten Zirkus. Er fühlte sich auf der Spitze sehr mutig. Pass auf, Caillou, nicht fallen lassen. Caillou war sehr gut darin, die Teller drehen zu lassen. Nicht ein einziger fiel herunter. Wobei er vielleicht etwas Hilfe von Mama hatte. Caillou hatte etwas ganz Besonderes für das Finale geplant. Vorsichtig, Caillou. Der Eimer sieht wirklich schwer aus. Stell ihn ab, Caillou. Du tust dir noch weh. Vorsicht! Du hast uns ausgetrickst. Das war ein wirklich guter Trick, Caillou. Das war der beste Zirkus überhaupt. Super klasse, Caillou. Caillou hatte sehr viel Spaß mit dem eigenen Zirkus und konnte kaum erwarten, seinen Freunden seine neuen Tricks zu zeigen.